recht herzlich in den Geheimlaboren von Mac Even Dude. Sie werden jetzt Live-Zeuge von den neuen Rezepturen unserer Fastfood-Ketten-Burger für die... Ich kann das nicht mehr aus! Straßen und wollte mir einen Fussel abmachen. Da stand ein Mann gleichermaßen und schrie mich an vor Lachen. Ich ging in den Markt und wollte mir was kaufen, ich steckte in den Korb ein paar Sachen. Ein Mann kam mir hinterhergelaufen, er brüllte mich an vor Lachen. Ich gehe des Abends Zähne putzen, will gerade die Tube zu machen, guck in den Spiegel und fang an zu stutzen, da ist ein Mann, er jodelt vor Lachen. Ich sah den Mann und hielt ihn an. Was willst du mit dem lachenden Fachen? Er schaut mich an und grinst auch dann. Nichts, ich find's nur schön zu lachen. Das erste heißt Lachen. Ich ging durch die Straßen und wollte mir einen Fussel abmachen. Da stand ein Mann gleichermaßen und schrie mich voll. Ich muss mir das vorher durchlesen. Ich kann mich nicht, warum ich lachen muss. Weil das Gedicht Lachen halt. Ja, halt die Schnauze. Also, nee, Entschuldigung. Lies erstmal vor, damit du mich erstmal reinfindest. Ohne Synthesizer. Der Quantisch. Ich sah den Mann und hielt ihn an. Was willst du mit dem Lachen entfachen? Er schaut mich an und grinst auch dann. Nichts. Ich find's nur schön zu lachen. Vater und Sohn. Ein Gedicht von Ben Knüller. Der Vater kam nach Hause, völlig geschafft. Wie immer von der Arbeit ziemlich erschlafft. Sein Sohn kam angelaufen, ein kleiner Bube. Doch irgendwie stank es heute in der Stube. Am Esstisch, in beschaulicher Ruhe, alle tranken Milch, direkt von der Kuh. Der Vater schaute stutzig zu seinem Sohn. Hör doch was, dachte er mit Argwohn. Vor dem Fernseher saßen sie gemütlich, doch nicht alles war so wie üblich. Der Vater schaute zum Sohn und fragte sich, seine Haare stehen zu Berge, oder irre ich mich? Kurz vor dem Schlafen wollte er's, der Vater wissen, was ist denn mit dir? Und setzte sich aufs Kissen. Nun, lieber Vater, sagte der Sohn ohne Hast, ich hab heute versehentlich in die Steckdose gefasst. Geht das noch weiter? Wartet! Der Vater und der Sohn.